wunderschönen guten Morgen allerseits. Heute ist der letzte ganze Tag hier. Und wir haben nochmal hier ein bisschen rum. Jetzt machen wir gerade eine Rhein-Rundfahrt, Burgenrundfahrt. Also einmal den Rhein, ein Stückchen Ruff. Und hier kommt gerade ein Containerschiff gefahren. Genau. Viele bekannte Container natürlich drauf. Hamburg Süd. Ja, dann hört es schon auf. Viele, genau. Ja. Auf alle Fälle hier Koblenzer, hier ist eine Brauerei. Und natürlich, Hapag-Lloyd-Container, sehr schön, kennen wir doch auch. Und natürlich die linke Rheintalbahn. Für diese linke Rheinstrecke. Vielleicht kommt er dann auch nochmal Zug lang gefahren. Gucken wir mal. Hier ist erstmal Endstation, zumindest jetzt was die Fahrt Richtung Süden hier angeht. Dann geht es wieder Richtung Koblenz zurück. Es kam schon der ein oder andere Zug vorbeigefahren. Das Blöde ist, öfters hast du ja dieses ganze Gebüsch davor. Ja, das heißt, man sieht die Dinger kaum und wenn du sie gesehen hast, naja, sind sie gleich wieder verschwunden. Aber es ist ja dort hinten rückwärts dann wieder so ein richtig schönes freies Stückel, wo man auf alle Fälle einen richtig guten Überblick hat. Schauen wir mal hier. Die Swiss Pearl, Schweizer Schiff.
So, der Herrschaften, jetzt seien wir hier oben auf der Festung Ehrenbreitstein. Ja, hier gerade bei der Aussichtsstelle, beziehungsweise beim Aussichtspunkt. Hier mal ein bisschen Aussicht. Gerade 2 Frachter drauf hier. Ja. Gut, hinten kommt schon der dritte, also ist ganz schön Betrieb. Hier unten der Bahnhof Ehrenbreitstein. Und dort hinten habe ich gerade gesehen, so ungefähr ist Koblenz-Lützel. Ich gucke mal, ob ich das angezoomt kriege. Warten Sie mal kurz. Ja, ungewohnte Kamera hier, deswegen. Aber hier doch. Das müsste Lützel sein dort. Dort die Brücke, wo der Zug auch drüber fährt, Richtung Hauptbahnhof. Oh, dort unten kommt doch gerade ein Gitter. Was ist das für ein Ding? Doch, Gitterzug, ne? Warten Sie mal. Hier. Gott, nee. Sehr, sehr herrlich. Das ist so eine Lok. Eurosprinter. Ist das wie so eine einzelne Lok bloß? Wovon es bloß eine Serie gibt? Eine Lok? Weiß ich gerade. Aber sowas ist es. Schön, schön. Mit irgendeiner Dieselmühle hinten dran. Sehr schön. Naja, perfektes Timing, würde ich doch mal sagen. Juli. Na dann, würde ich mal sagen, bis später. Es geht wieder hinunter. Mit Vollgas.